Somit grüß di zurück zu Mass Effect, Mass Effect 2. Ich hab das letzte Mal gesagt, wir werden die Installation des Reaper FFS abwarten. Ich habe mir's jetzt anders überlegt in der letzten Zeit. Vielleicht schaffen wir es, dass Shepard überlebt. Schauen wir mal, wie wir das hinbiegen und hinbekommen. Ich mein, ehrlich gesagt, Gruppe hier, schaut's mal. Vorbild, Abtrünniger ist nicht viel. Vorbild ist relativ gut im Sein unterwegs. Wir werden hier nochmal speichern. Vielleicht können wir das anders Das FFS ist so gut wie installiert, Shepard. Muss jedoch noch seine Auswirkungen auf die Systeme der Normandy überprüfen. Ich schlage vor, Sie nehmen zu Ihrem nächsten Zielort das Shuttle. Nee, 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 wir werden das jetzt mal nicht so machen. Hihi, ich hab da nämlich eine Idee. Nein, wir machen das jetzt mal gemeinsam. Wir haben ja Zeit. Fahrstuhl benützen, Teammitglieder, Maschinendeck, Frachtraum, Stellplätze, Mannschaftsquartier, Hauptgefechtsstand, Kampfinformation, Tech-Labor. Hier sind wir ja richtig. Nö, nö. Wir werden jetzt ein bisschen warten. Kein Problem. Ich möchte nämlich was ausprobieren. Wart a bissel, was hat sie alles eigentlich für eine Auswahl? Ich find's halt nur schade, dass hier keine Waffenwerte angezeigt werden. Okay. Legion. Aha. Miranda. Okay. Mordin Samara, was hat sie im Angebot? Kollektoren-Sturmgewehr. Okay. Fane, was hast du im Angebot? Präzisionsgewehr. Ich schätze mal, dass das das Beste ist, was man haben kann. Okay. Zaeed, das Präzisionsgewehr und das Dingsbums, genau. Also das Dings vom Bums, ohne Bums und Dings. Genau. Die Kasumi, das passt. Vielleicht. Wir haben ja eigentlich genügend Materialien zusammengeforscht oder gefarmt. Wart a bissel. Ich möchte das mal probieren. Denn wenn wir jetzt die Normandy verlassen, wird das Schiff angegriffen. Vielleicht. Ja, sorry für diesen wirklich immens harten Spoiler. Waffen-Upgrades. Prototypen. Geth Präzisionsgewehr. Und ehrlich gesagt, ganz ehrlich gesagt, Gruppenmitglieder mit Geth-Schilden erhalten eine Schildstärke von plus 25. Geil. Kräfte neu ausbilden, fortgeschrittenes Training. Nee, das braucht ma eigentlich nicht. Ich bin momentan eigentlich relativ zufrieden mit Shepard. Das ist hier gleich Shepard. Ja, Tech-Labor, gehen wir nochmal rein, vielleicht. Also na, hier sind wir hier. Wir haben einen Geth an Bord und er ist kein Gefangener. Ist das zu glauben? Der Commander hat mehr Geth erledigt als irgendjemand sonst. Der hier muss was Besonderes sein. Ja, ich bin ein bisschen, wie sagt man so schön, ich bin gerade etwas verwirrt. Ich kenne andere Story-Abläufe. Passe Ausgleich an, Komma 12. Was? Wir speichern hier mal. Mal schauen, was passiert, wenn wir einen der beiden anreden. Die Crew arbeitet noch immer an der Installation des Reaper FFS. Es ist komplizierter als zunächst angenommen. Ich gebe Ihnen Bescheid, sobald das System zum Test bereit ist. Kann ich sonst noch etwas für Sie tun? Nö. Das ist vorerst alles. Ich melde Sie ab, Shepard. Danke, dass du mich abmeldest. Wer schaltet mich wieder ein? Niemand. Auch gut. Ich warte einfach mal ab. Ich mache hier jetzt eine kleine Pause, schalte danach. Das FFS ist so gut wie installiert, Shepard. Muss jedoch noch seine Auswirkungen auf die Systeme der Normandy überprüfen. Ich schlage vor, Sie nehmen zu Ihrem nächsten Zielort das Shuttle. Tja, ich habe aber nichts mehr, wie du siehst. Doch, den Ice Brandy. Ich hab das unbeabsichtigterweise im November des letzten Jahres schon mal gemacht. Aber wahrscheinlich müssen wir uns darauf einlassen. Weißt was? Sei's drum. Tagebuch. Ja, wir haben nicht mehr viel mehr. Ich speichere hier noch mal. Was soll passieren? Hey Commander, gute Neuigkeiten. Es sieht so aus, als wäre das Reaper FFS endlich installiert und betriebsbereit. Das ist nicht ganz richtig, Mr. Moreau. Das Gerät ist in Betrieb, aber es führt zu einer ungewöhnlichen Instabilität anderer Systeme. Ich empfehle eine gründlichere Analyse, bevor wir versuchen, es einzusetzen. Kein Risiko eingehen. Bei der Tech bin ich lieber vorsichtig. Wir nehmen für diesen Trip das Shuttle. Ich sorge dafür, dass bis zu Ihrer Rückkehr alles ordnungsgemäß funktioniert, Commander. Wäre ja auch besser. Commander Miranda hier. Das Team ist informiert. Wir treffen Sie beim Shuttle. Sobald wir näher am Ziel sind, können Sie entscheiden, wen Sie mitnehmen wollen. Sie haben an alles gedacht. Dann gehe ich mal runter zum Shuttle. Joker, das Schiff gehört Ihnen. Passen Sie gut drauf auf. Zu Befehl, Commander. Okay, wir müssen uns darauf einlassen, es geht nicht anders. Na gut, egal. Ich sage Ihnen, EDI, Ihre Daten stimmen nicht. Das ist nur Nebenstrahlung, nichts als weißes Rauschen. Ich habe in dem Rauschen ein Signal gefunden. Wir senden die Position der Normandy. Senden? An wen? Oh, Scheiße! Wir verschwinden von hier! Antriebssysteme abgeschaltet. Ich registriere ein Virus in den Computern des Schiffes. Vom FFS? Verdammt, warum haben Sie es nicht gesäubert? Primäre Verteidigungssysteme sind offline. Wir können die Normandy retten, Mr. Moreau, aber Sie müssen mir dabei helfen. Geben Sie mir das Schiff. Was? Sie sind verrückt? Wenn Sie jetzt noch Daisy Bell singen, packe ich meine Sachen. Wenn Sie meine versiegelten Datenbanken freischalten, kann ich Gegenmaßnahmen einleiten. Der Wartungsschacht im Labor erlaubt den Zugang zum VI-Kern. Die Hauptkorridore sind nicht mehr sicher. Die Kollektoren sind an Bord. Die Notlichter am Boden leiten Sie, Mr. Moreau. Ah, verdammt. Na gut. Wie du siehst, wir müssen uns darauf einlassen. Ich glaube, das wird gar nicht so funktionieren. Scheiße, scheiße, scheiße. Na renn! Gott, was ist das? Wir halten es auf, solange wir können. Scheiße. Ja, ich würd laufen, Alter. Scheiße, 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 scheiße. Wo war das jetzt? Zu Deck 3 kriechen. Feinde nähern sich. Sofortiger Rückzug empfehlenswert. Ja, wohin? Boah, ich hab das schon so lang nicht mehr gemacht. Shit, da war ich zu langsam. Nochmal. Ja, gebt mir ein paar Minuten. Scheiße, scheiße, scheiße. Gott, was ist das? Wir halten es auf, solange wir können. Ein Kollektor. Oder auch ein Sammler. Was? Scheiße. Scheiße, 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 scheiße. Wo? Ich finde hier den Zugang nicht. Ah, da. Die Musik ist saugeil. Mehrere Feinde auf dem Crewdeck geortet. Joker, hier wimmelt es von diesen Dingern. Bleiben Sie bei mir, ich beschütze Sie. Ah! Scheiße, scheiße, scheiße! Na genau. Genau mein Humor. Speichern? Nee. Scheiße, scheiße, scheiße. Also auf gut Deutsch gesagt, muss ich lernen, wie diese Musikmechanik jetzt funktioniert. Gut. Ja, ich würd laufen, Joker, du Trottel. Wir halten es auf, solange wir können. Scheiße. Scheiße, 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 scheiße. Ach ja. Mehrere Feinde auf dem Crewdeck geortet. Joker, hier wimmelt es von diesen Dingern. Bleiben Sie bei mir, ich beschütze Sie. Ich würd laufen, du Trottel. Scheiße, scheiße, scheiße. Mensch, der ist ja langsamer wie ich, wenn ich in der Früh aufs Klo muss. Aktiviere Notfall-H-Treibstoffzellen. Was für eine Scheiße! Also gut, ich bin bei Ihnen. Verbinden Sie den Kern mit dem primären Kontrollmodul der Normandy. Großartig. So fängt's an. Und wenn wir alle nur noch organische Batterien sind, wem wird dann die Schuld gegeben? Daran ist nur Joker schuld. Er hat sich benutzen lassen. Und ich muss jetzt den ganzen Tag lang Pi berechnen, bloß weil er den Overlord eingestöpselt hat. Ah, ich habe Zugriff auf die Verteidigungssysteme. Danke, Mr. Moreau. Jetzt müssen Sie den Primärantrieb auf dem Maschinendeck wieder aktivieren. Oh, ich soll also schon wieder durch Schächte kriechen? Menschen auf Knien sind stets ein erhebender Anblick für mich. Das war ein Witz. Na klar. Der Schacht hinter Ihnen führt zum Maschinendeck. Viel Glück. Ach ja. Es ist so, weißt, das sind so die Momente des Spiels, wo ich es einfach mag. Feinde auf dem Maschinendeck. Sie sind unterwegs zum Frachtraum. Ich laufe schon. Keine Feinde mehr auf dem Maschinendeck. Sofort weitergehen, um Entdeckungswahrscheinlichkeit zu minimieren. Ja, ja, halt's Maul, EDI. Ich weiß nur nicht, wo ich da hin muss. Die Feinde kommen zurück. Sie müssen den Primärantrieb reaktivieren, bevor es zu spät ist. Ah, ja. Aktivieren Sie das Triebwerk und ich öffne beim Beschleunigen die Luftschleusen. Alle Feinde werden dadurch getötet. Was? Und was ist mit der Crew? Alle fort, Chef. Die Kollektoren haben sie mitgenommen. Oh, Scheiße. Ich versiegele den Maschinenraum. Ich habe die Kontrolle. Säuberung abgeschlossen. Keine anderen Lebensformen mehr an Bord. Sichere Luftschleusen und Frachtraumtüren. Schicken Sie eine Nachricht an Shepards Shuttle. Berichten Sie, was hier vorgefallen ist. Nachricht gesendet. Geht es Ihnen gut, Chef? Nein. Aber danke der Nachfrage. Alle? Sie haben alle verloren und das Schiff beinahe auch noch? Ich weiß, okay? Ich war hier. Es ist nicht seine Schuld, Miranda. Keiner von uns hat's mitgekriegt. Mr. Taylor hat recht. Die gefährlichen Daten in dem Kollektorenantrieb waren sogar noch weiterentwickelt als die Blackbox-Reaper-Viren, die man mir gegeben hat. Ich hab gehört, es soll ziemlich heftig gewesen sein. Wie sieht's bei Ihnen aus? Hier drin stehen ziemlich viele leere Stühle. Wir haben getan, was wir konnten, Jeff. Ja, danke, Mami. Ist das Schiff sicher? Wir können sowas nicht nochmal riskieren. EDI und ich haben die Systeme gesäubert. Die Reaper FFS ist online. Wir können durch das Omega-4-Portal, wann immer Sie wollen. Sagen Sie bloß nicht, ich soll bei einer verdammten VI die Beschränkungen aufheben. Was sollte ich gegen die Kollektoren unternehmen? Meinen Arm an ihnen zerbrechen? EDI hat das Schiff freigeräumt. Sie ist in Ordnung. Ich versichere Ihnen, ich bin nach wie vor an die Protokolle meiner Programmierung gebunden. Und selbst wenn nicht, wir gehören zur selben Crew. EDI hatte schon viele Möglichkeiten, uns zu töten. Wir brauchen jede Hilfe, die wir kriegen können. Dann haben wir wohl alles, was wir brauchen, um die Crew zu retten. Wir haben getan, was wir konnten. Es ist jetzt an der Zeit, den Kampf zu den Kollektoren. Wir haben alles. Joker, zurück auf die Brücke. Alle anderen auf ihre Station. Zu Befehl, Commander. Hauen Sie einfach auf die Galaxiekarte, wenn Sie soweit sind. Jetzt wird's lustig. Jetzt wird's lustig. Bevor wir durchs Omega-4-Portal reisen, ich hab mir einen Zettel oder ich hab mir ein paar Sachen ausgedruckt, die uns in der Selbstmordmission, die nun folgen wird, helfen können. Folgendes. Wie gesagt, ich gehe strikt nach Plan vor, weil vielleicht können wir Shepard ja doch noch retten. Und zwar, ich möchte jetzt hier nochmal schauen, ob alles soweit geklärt ist. Hier ist alles in Ordnung. Shepard haben wir ausgerüstet, die Mannschaft ist ausgerüstet. Hier ist der Besprechungsraum und wir kehren nun zurück. Was ist hier? Also nix. Ja, mehr gibt's jetzt eigentlich eh nicht mehr zu sagen. In der nächsten Aufnahme schreiten wir durch das Omega-4-Portal und dann geht's rund. Entschuldigung jetzt für diese etwas kürzere Aufnahme. Baba derweil.